Dann könnt ma endlich ausschauen, oder? Pass auf, dann fahren ma jetzt. Ja, da drum, geh. Der Spion. Oder Dandolo bitten. Wo magst denn hin? Noctis oder O4? Gehn ma da um. Ja, da is er, der Scott. Zachariah, you look good. Better than I. As if that was hard to accomplish. Der weiß nix, ja gut, scheiß drauf. Dann halt nicht. Moment, ich geh wieder hinten um. Hinten rum der Schleichweg. Das letzte Mal war ich ziemlich schnell um. Weg das. Gibt's da zwei Schalter? Schaut das aus, gell? Na, doch nicht. Da oben is eine andere, oder? Oder täusch ich mich? Da, sieh du, hau mit der Granaten. Alter, mir sagen, die Gegner werden stärker. Zu meinem Leid. Ah, ja, du, ha? Und wieder. Die hat nix, mein Gott. Ein Klingenstreitkolben. Anforderung Stärke 4. Ein Eliteschild. Das kann dir geben, oder? Wo geht denn da jetzt hin? Die Börse betreten. Aber ich kann ich nimmer. Die Börse. Ja, hilft eh nicht, oder? Gehn ma da hinter, oder wie? Ja, da, mir sagen, da hinten is gescheiter, gell? Das heißt, wir müssen links abbiegen. Wer? Was haben wir da, Rambo? Damage gewonnen, ha, mit der Pumpgun. Deckung. Aber hallo. Oh, ich merk schon, ich muss dringend leveln. So, war's das mit der Vorstellung? Ein Vorschlaghammer. Den brauch ich nicht. Sturmgewehr. Hat der Schenger. So, ich muss da meh. Zu Elisa Major. Gefällt dir das schon, gell? Das gefällt ihm. Und dann sin wir wieder bei Elisa Major, seht das? Captain, good to see you. Captain, ich brauch deine Unterstützung. I know this'll sound crazy, but I need your help. The armies. I think I've come up with a way to turn the Assembly against Victor, but for it to work, I'm gonna need allies. It's not crazy, Zack. He's out of control. Something needs to be done. The army always remembers a good soldier's loyalty. Sure as hell can't help you officially, but we'll do anything we can for you under the table. Ja gut, das hätt ma schon mal. Kehre ins Mutantental zurück. Geht noch nicht. Wo gehn ma hin? Unten durch. Scheiße, wie komm ich um? Ja, unten durch. Hilft nix. Durch den blöden Untergrund. Es spawnen grad immer die blöden Gegner noch. Zumindest meistens. So, und jetzt müssen die ja, in die Slums. Wie gehn ma da am blödesten? Da links um, hä? Schon, oder? Mein Gott, die Karten, da könnt ich nicht ausgehen. Ja, immer gradaus. Ja, da sin ma schon. War doch der blöde Schmuggler. Ja, den rennt keiner weg. Keiner zuständig dafür. Oh Gott. Die hat mir grad noch gefehlt. Wo kommt der her? Wer hat denn den eingeladen? Vor allem, ich hab die Schnauze voll mit euch. So, war's des? Gut. Nächste Baustell. Un do kenne mer jetzt in die Slums. Ja, eigentlich is es ziemlich lästig, gell? Widder do umzurenne. Geh doch, hä? Hopp, bleed worre. Andrew, loss dir nix gfallen. Hau nur zu. Ja, so, des war's schon. Un dafür hab ich e neue Stufe gekriegt. Des is doch ganz gut. Des heißt, mir kennen gleich widder aufleveln. Die schwere Jacke, die kann er behalten. Brauch e Jacken. Der Klingenstreitkolben, ja, der bringt mir nix. Erhöht den Widerstand gegen Unterbrechung beim Wirken von Zaubern um 20 %. Na, wart einmal. Erzeugt ein Schutzfeld. Brauch ich ein Schutzfeld? Ich weiß ja nicht. Erzeugt Energie. Ja, nemme mer mal des do. Un do herum. Tarnung. Brauch ich nicht. Charisma. Wissenschaft. Herstellen. Erkundung. Ermöglicht die Heilung eines Gefährten im Kampf. Herstellen. Geht des? Ach so, do hab ich keinen Punkt. Scheiße. Ja, bei Stufe 33. Mein Gott. Do sparen so viel. Hey, wart einmal. Wir warten ja do. Beim Buchmacher. Look, I'm not gonna tell you your business, 'cause I sure as shit wouldn't want you telling me mine, but if you're gonna be asking your old comrades for help, I doubt they're gonna wanna do it if you're also banding with rebels, you know? Amelia, Schnauze. Es geht in die Kneipe. Der Buchmacher der Opposition. Und meines Erachtens war der oben, oder? Im letzten Hinterzimmer. Ah, do war e Bett. Scheiß auf des Bett. Hello there, Zachariah. What do I owe the pleasure? Alte, ich brauch deine Hilfe. Well, now that you're asking, with Victor and the ASC after me, my only options are to keep running or retaliate. To retaliate, though, I need some allies. I know you're right. Know it's a worthy war you'll wage. Know I owe you. But I can't risk joining with you, Zachariah. Don't know you well enough to trust you with my life, or the lives of my men. I am sorry. And despite all that, I wish you the best. Wish you success. For our sake and yours. No hard feelings. Had to ask. Goodbye. Ja, du bleedi Kuh. Die traut sich nicht. Schloss knacken? Warum? Ja, was bringt mir das? Was hat mir das jetzt gebracht? Was hat denn da? Ja, da ist ja nix. Gut, Freunde, der Weg war umsonst. Haben wir denn sonst noch was? Der Buchmacher in der Arena. Oh. Scheiße, was möchten die wieder? Ja, die stehen immer noch da. Ja, muss ich mich wieder prügeln oder was? Ja, ich frag einmal. Hello there. Ready for a fight? A challenge? Eine neue Challenge. Die letzte Runden. Her damit. Ja, was haben wir da? Das Gorilla-Monster. Oh. Ja, so, du weeter Deiwel. Ja, Freunde, haut nur zu. Ja, der ist nicht stark, ey. War nix. Ja gut, den haben wir. So, Kumpel, wie schaut denn aus? Bezahlung. Boy, damn, damn impressive. Your reward for victory. 350, nicht mehr. Die zweite Herausforderung. Oh Gott, nicht schon wieder. Eine Büffelkröte. Ja, grad das Viech. Jetzt lauf ich aber. Andrew, nicht rumliegen. Ja gut, Andrew ist K.O. Du, gell? Beherrsch dich. Au. Die blöde Kuh frisst mich zusammen. Nein, wo schießt denn die hin? Nicht geworden. Ich hab's gleich. Weg das. Jetzt werd mal fit. Ein paar Runden haben wir noch. Ja, das dauert ein bissel. Ich könnt eigentlich neu ausrüsten, oder? Was sagt ihr dazu? Warte mal.